So, servus, grüß eich un habe die Ehre. Einfach nur e bissel dumm rumlaufen. Beziehungsweise die Herausforderungen da, die blaue, versuchen zum Erledigen. So. Was hammer denn da? Administration. Is, is. Ich weiß jetzt immer noch net, wo die Dinger sin. Das glaubst du gar net. Unten, oder? Okay. Is eine. Die Black Tusks haben das Space Administration Haupt. Schauen wir mal. Wollen. Sie müssen sie aufhalten. Durchkämmen Sie das Gebiet, beschützen Sie die Ausrüstung und eliminieren Sie jedes Mitglied der Black Tusks. Nicht bewegen! Du verlierst Blut! Bin getroffen! Getroffen! Das werden sie büßen! Is er hingerannt, da is er. Ein kaputter Panzerix. Ein Black Tusk Transporter kommt in Ihre Richtung. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Achtung, Luftdetonation! Schwere Verwundung entdeckt. Da lauft die Zeit gar net mit. Okay. Ohne Zeit is das blöd. Bitte, servus. Eine volle Elite. Und ist da. Ich will hier weg. Weg, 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 weg. So, der Name. Hab's ja net. Jetzt rennt die Zeit. Verlieren die True Sons das Viewpoint Museum, fällt es ihnen schwerer, ihre Truppen zu koordinieren und Propaganda zu verbreiten. Die gesamte Kommunikation des Gebäudes wird vom Produktionsstudio im obersten Stock aus kontrolliert. Finden und sichern Sie es. Stell ein Geschütz auf! Ja! Schaum aktiviert! Ich geb dir gleich deine Gewinn. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Brocken, habe die Ehre. Feindlicher Funk wird empfangen. Hier Wade. So, die Division glaubt also, sie kann einfach hier reinspazieren. Die haben nicht die leiseste Ahnung. Bleib still, warte auf das Signal, dann stelle und töte sie. Bringt den Ficker um! Team, ausrücken! Liegt da einfach am Bodn umananner. Is ja net glaaben. Nimm das! Brauch Rollerblader. Den breiten Blader, Alter. Muss ich noch. Ihn und holt euch. Schwärmt aus, aber macht langsam. Sie könnten bereits hier drin sein. Werde ein Geschütz! Da ist das Ziel! Nicht schlampig werden! Servus, habe die Ehre, Brocken. Alles gut bei dir, ja? Elektromagnetische Ladung entdeckt. Ich stürme los. Bewegung! Mehr getroffen werden! Ich kümmere mich. Geht schon noch. Ja, ja, so weit schon. So weit schon. Ah, wo ist denn der kleine Penner? Da ist er. Ah. Jetzt aber. Ja, do is widder Plattfüß hier. Tatsch, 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 tatsch. Ja, komm. Das war sicher Wade. Schade, aber er ist nicht unser Primärziel. Gehen Sie ins Fernsehstudio. Bla, bla, bla. Kommt zu mir! Dich hol ich mir! Jetzt wird's persönlich! Ah. Pisser ist tot! Bald, du lahmes Nu? Jetzt hab ich's. Ist noch irgendwo einer, oder? Wo denn? Suchen Sie nach dem Übertragungskontrollmodul. Darüber läuft die ganze Viewpoint-Kommunikation. Wenn Sie es zurücksetzen, dann werden die True Sons ausgesperrt und wir können die Kanäle übernehmen. Bleiben Sie beim Modul und überwachen Sie die nächste Reset-Sequenz. Das is ja 14 Minuten schon, verlor überhaupt kee Chance, glaub ich. Leck mich fett! Hau ab! Jemand die da hinten. Irgendwo einer. Alle Einrichtungen vor Ort wurden zurückgesetzt oder befinden sich unter SHD-Kontrolle. Unsere Kommunikation steht und die True Sons bekommen nichts mit. Fluktuationen im lokalen Stromnetz erkannt. Kommunikationseinrichtungen offline. Was zum Teufel? Hast du überhaupt keine Chance? Ich sehe zahlreiche Gegner auf dem Dach. Sie bauen rund um den Funkmast EMP-Störsender auf. Es ist Wade. Er versucht, den Mast zu sabotieren. Er labert ja schon eine Stunde. Von Viewpoint aus senden. Agent, gehen Sie aufs Dach. Sie müssen verhindern, dass er den Mast ausschaltet. Elektromagnetische Ladung entdeckt. Ach, das ist ja das. Wade verwendet EMP-Störsender, um den Funkmast zu überlasten. Schalten Sie sie aus, bevor der Mast zerstört ist. Mit dem aktiven EMP-Störgerät ist Ihre Shade-Technologie nutzlos. Schalten Sie es aus. Strukturelle Integrität bei 75 %. Agent, Sie müssen Wade aufhalten. Wir brauchen diesen Funkmast. System wieder online. Systemfehlfunktion. System wiederhergestellt. System unterbrochen. Lebensfunktionen kritisch. System reaktiviert. Systemfehlfunktion. Elektromagnetische Ladung verbraucht. System wiederhergestellt. Du glaubst, es ist aus und vorbei? Es ist gleich aus und vorbei. Scheiße, die erwischt! Feuer! Wache Ziel! Okay, die Anlage gehört uns. Geht doch. Das erschwert es den True Sons, sich zu koordinieren und Bullshit zu verbreiten. Sobald der Funkmast repariert ist, können wir die Reichweite unserer Sendungen erhöhen. Den Rouge-Gold-Rucksack. Hören mer bestimmt auf, ja. Der gar net, oder? Kann ma net drüber, oder? Oder is drüber, oder? Ah, Schmarrn, Begleitung muss ich erst. Oh Mann. So. Oder? Da is er. Ah, das is der DJ irgendwas. Nothing but gold. Das schaut aus wie so ein Pausenkoffer, das Ding. Ja, mitnehmen. Beutel dran, na ja, na. Was soll's? Ich hab en Hammer hinten hängen, das war doch noch irgendwas da, das, genau. Palim, palim. So. Wenn wir ISAC wieder im ganzen Land online bringen wollen, müssen wir das lokale System mit dem Satellitennetzwerk verbinden. Im NOAA-Hauptquartier sollte das möglich sein. Gehen Sie zum Kontrollraum. Ich kann Sie von hier aus durch den Ablauf führen. Soldat getötet! Ach, das is jetzt mit den Satellitenschüsseln. Wo ich vorhin gemeint hab. Was is denn da Zeit? 16 Minuten. Boah, leck. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Die Division! Schnell, gebt Alarm! Ein Geschütz auf! Einstecken! Beweg dich, sonst war's das! Ziel verletzt! Hasse so Timer-Sachen, echt, das mag ich gar net. Du brauchst dafür die Schüsseln dort zum Richten schon so ewig lang. Pam, pam, pam. 2 Minuten, bäh. Ah, Scheiße. Feind bewegt sich an der Flanke! Elender Mistkerl! Achtung, ich sehe Feindbewegung auf dem Dach. Ich habe die Koordinaten für die Satellitenschüsseln über Isaac gesendet. Es sollte nicht allzu lange dauern, sie auszurichten. Das müssen Sie immer noch für jede einzeln machen, aber immerhin geht es so schneller. Ach so. Okay. Er kommt von der Seite. Agent fordert Verstärkung an. Ha! Der erwischt mich net. Ihr wisst, was zu tun ist. Aber ich bin. Schwere Verwundung entdeckt. Jetzt hört auf jetzt da. Satelliten ausgerichtet und bereit für Übertragung. Signalstärke unzureichend. So weit, so gut. Jetzt brauchen wir nur noch einen Transmitter, um das Signal zu verstärken. Zwei, zwei, drei. 10 Minuten noch. Wir können den Sender bergen, sobald der Kran angedockt hat. Oida. Den seh ich widder net. Do is er. So. Ich wer dann durch. Wo is dann der Sack? Oh. Was is jetzt? Greife Ziel an! Alles klar. So trennen wir den Transmitter vom Modul und verbinden ihn mit dem Rest der Einrichtung. Dann können wir die Verbindung zu den Satelliten der Division herstellen. Jetzt wird's übelst. Wo is er denn? Geht's Ihnen gut, Agent? Klingt, als hätten Sie Gesellschaft. Schwere Verwundung entdeckt. Was? Agent kampfunfähig. Aha. Na doch. Agent verstorben. Shit! Brauch ein anderes Magazin! Ah, jetzt kann ich widder net schießen. Un do widder keen Schaden. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, leck mich am Arsch. Agent getötet. So schee durchkommen. Jetzt verkack ich noch. Scheiße, Alter. Geht's Ihnen gut, Agent? Klingt, als hätten Sie Gesellschaft. Ja, lass mich net schießen. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, sag einmal. Agent am Boden. Ah. Agent, Sie müssen den West Potomac Park stabilisieren. Jetzt hab ich aber noch mehr Muscle gehabt. Das Satellitennetzwerk ist wieder aktiv. Ich schicke ein Team los, um den Transmitter in Sicherheit zu bringen. Gute Arbeit, Agent. Jo. Schafft ma doch alloa. Na, wenn ma sich net so bleed stellt wie ich. Und sogar e wenig schneller. Ja. So. Bitte. Das brauchen ma net anschauen. Jetzt wieder e bissel, oder? Fabrik der True Sons ein. Das dürfen wir nicht zulassen. Ausgelassene Frames, alles klar. Wo spinnt er denn wieder? So geht eh ganz gut. Ja, glaub ich mal. Ja, das stimmt aa oft net, was do gezeigt wird. Aber bei Twitch, hervorragend. Ja, dann passt's so, ja. Wird schon passen. Oft einmal spinnt's halt e wenig. So, was wollt er denn jetzt noch? Was hammer denn da noch? Roosevelt Island, was is denn? Auf irgendwas, dann hammer Jefferson Plaza. Coney Island, Manning zu, boah. Was is das? 23 Stunden im Tracking. Was, schließen Sie Projekt Rainbow Six, um Ihren Pass zu erhalten? Einsatz Coney Island Baseball Plaza. Und das is in Coney Island. Falsch. Coney Island Baseball. Dann gibt's irgendwie da was zum Anziehen, glaub ich, oder? Ja, ich weiß schon, aber keine Ahnung warum. Grad seh ich's. Twitch sollte aber funktionieren eigentlich. Es is, glaub ich, allgemein jetzt e wenig e Problem, weil e Kollege, der hat aa gestreamt, am Nachmittag schon, also gestern. Und normalerweise funktioniert's und hat's aa net so ganz hingehaut gehabt. Weiß ich net warum, was da schon wieder is. Ich hab aa nix geändert an die Einstellungen. Bitraten haut's aa genauso durch. Er sagt aa bei mir schon wieder ausgelassene Frames, so 8,7 %, das soll's eigentlich stocken, ja, aber ich mach nix anderes als wie sonst da. So. Rainbow Six Siege. Was hammer denn jetzt da überhaupt? Wie lang hammer da Zeit? Hab ich net hingeschaut. Einfach abschließen. Geht schon auf Zeit, oder? 16 Minuten. Okay. Okay, Agent. Die Black Tusks halten Tschernenko in einer Kammer beim Baseballplatz gefangen. Dann gucken wir mal. Sie werden nicht unentdeckt hineinkommen. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Sonder, Sir. Aua. Agents versuchen, in das Gebiet einzudringen. Tun Sie etwas. Schützen Sie unseren Mann. Natürlich, Sir. Alles bei Ihnen unter Kontrolle, Sumner? Jones, alles im Griff. Da unten. Danke. Sofortige medizinische Hilfe. Hau mer doch ab, du Scheißding. Agent kampfunfähig. Doch irgendwo so e Hubschrauber. Oh, da kommt er ja. Krieg nix. Gehen Sie entlang der Wandmalereien zur Achterbahn. Die zwo Deppen aa noch. Oh, freilich. Des zwo Arschgeigen. Die brauch ich aa noch. Ja, genau. Feindliches Blenderglühwürmchen entdeckt. Was denn? Segen. Feindlichen Wiederhersteller-Drohnenstock entdeckt. Ah! Wo is denn? Oh Mann, ey. Jetzt hab ich dich. Ja, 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 ja. Total am Arsch lecken kannst mich, du Blödmann. Ui. Geh sterben. Abtrünniger Agent eliminiert. Geht's hier raus? Der Feind nähert sich von den Wandmalereien aus. Setzt die Mörser ein. Sir, was ist mit unseren Leuten? Die sollten auf das Beste hoffen. Und weiterhin ihren Job machen. Ja, Sir, verstanden. Die Mörser schießen von einer mobilen Einheit nahe der Küste südlich von Ihrer Position aus. Wenn Sie in einem Stück zu Tschernenko wollen, müssen Sie... Manometer. Schickt sie zur Hölle. Feuert aus allen Rohren. Ah ja. Ja, Sir. Scheißdreck, du. Ich schätze, Sie sind jetzt außer Schussweite. Ja. Aber es sind Feinde bei der Promenade. Die müssen Sie eliminieren, bevor Sie den Werfer ausschalten können. Zielsystem entdeckt. Jetzt, Hakim. Wenn Isaac mir Zugang zum Leitsystem verschafft, sollte ich die Mörser von hier aus steuern können. Verbindungsaufbau zum Zielsystem. So weit, so gut. Sir, der Feind versucht, die Kontrolle über den Werfer zu gewinnen. Tötet sie, sonst werde ich Sie töten. Ja, Sir. Was auch passiert, Agent, sorgen Sie dafür, dass Isaac den Vorgang abschließt. Er wurde getroffen. Wo is er denn? Da. Das Leitsystem wurde übernommen. Geschafft. Ich kontrolliere die Mörser. Gehen Sie zum großen Turm am Ende des Strandes. Der Baseballplatz ist nicht mehr weit. Da vorne stehen Feinde. Agent, ich werde versuchen, Sie Straße für sie zu räumen. Draußen ist ein Ziel. Bringt nichts. Drohnen unterwegs. Ich schalte die Verteidigung aus. Ah, verdammt. Keine Mörser mehr. Na komm. Gerne mehr geholfen, Agent. Ja, halt die Pappen. Was zur Hölle geht hier vor? Sir, das Tor wurde durchbrochen. Dann kümmern Sie sich drum. Ja, Sir. Dort ist ein Tor. Wenn Sie dahinter die Rampe hochgehen, kommen Sie über die Tribüne zum Baseballplatz. Sumner, ich höre eine Menge Lärm. Haben Sie die Lage im Griff oder nicht? Wenn Sie mir Ihre Bedenken mitteilen wollen, lassen Sie's bleiben. Wenn Sie Aber scheiß wieder da. Lassen Sie mich in Ruhe meine Arbeit machen. Verdammte DC-Amateure! Ich hätte wissen müssen. Sie sind für China zuständig, ich für Tschernenko. Punkt, aus, Ende. Ich treffe Sie am Baseballplatz, Agent. Tschernenko ist da drüben in der Sicherheitskammer. Die Division darf nicht in die Nähe unseres Mannes gelangen. Verstanden? Na ja. Bin behämmert, benebelt. Woasch. Die annere Kisten, die war doch da irgendwo. Da is. Wo seid ihr denn? Komm her, wer? Wo? Wie? Wer? Ah. Ah, scheiße, der hat verpennt. Okay, es reicht. Ich greife ein. Warum stirbst du endlich? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Er ist tot. Ist Tschernenko sicher? Freilich. Scheiße, ich fass es nicht. Laber net. Sie haben es geschafft. Ein Helikopter ist unterwegs. Sie müssen Tschernenko nur noch aus dieser Kammer befreien. Hammer. Ja. Fix, scheiß Kaffee. Ich habe Ihre Hilfe nicht verdient. Was ich getan habe. Was Keener mich tun ließ. Danke. Explosionen? Was zum Teufel? Okay, wir müssen Tschernenko sofort in den Helikopter setzen. Tschernenko gesichert. Ein Film. Ja, schau. Gegnerisches Signal abgehört. Es geht los. Rückt vor und verbrennt die Black Tusk. Ah. Er linkt uns. Er ist in Cleaners. Ma'am, Keener ist da. Sein Funksignal kommt direkt aus Ja, jetzt ist schon gut. Bling, Einsatz abgeschlossen, passt. Was geht dann noch? Ne, falsch. Ah, ich muss da schauen. Projects. Oh. Wieder zwei. Hä? Sin die anderen? Das da. Viewpoint Museum. Ich mein, das hab ich schon gemacht. Ich hab doch die Rucksäcke schon. Schon wieder Bug drin oder was? Ich hab doch die Dinger schon gehabt. Alle da? Sinbad Skills, der DJ und die Rouge Gold. Hab ich doch schon. Das ist ja was, schon wieder Bug drin, hab ich wieder was net mitgekriegt. Projekte. Ja. 2 Wochen, 6 Tage, 3 Stunden. Dark Zone. Oh. Was? Dann haben wir da noch Coney Island, dann hätten wir das auch. Und Manning Zoo. Oh, nein. Manning Zoo. Dann haben wir da Jefferson Plaza machen wir noch, weil das geht eh recht schnell. Dann die Jefferson Plaza. Sicherer Bereich betreten. War jetzt das? Abgeschlossen. Bling. Was hat's jetzt dafür das Ding gegeben? Häfenpass Stufenaufstieg. Blue Suns Vergeltung. Haben wir's dann? Haben wir's. Und dann? Abgeschlossen. Das wär das gewesen wahrscheinlich, oder? Was hat's da gegeben? Gar nix. Ah. Nothing but Skills 1 von 3. Ich hab das eh schon gemacht, grad eben. Ist da ein Bug drin? Nee. Haben wir da? Und das Objekt, Behälter, irgendwas. Da. Dunkelheit. Okay. Die brauchen wir dann nicht. Was hab ich gesagt? Jefferson Plaza, hab ich gesagt. Jefferson Plaza. Jetzt mal wieder. Spannend. Jefferson Plaza. Ich hab's. Es gibt starke Aktivität der Black Tusks beim Metro-Eingang. Ja, Metro, bla, Eingang. So. Oh, ich liebe es. Bei diesem Metroeingang. Beseitigen Sie feindliche Elemente aus der Gegend. Ja, mag nicht. Scheiße. Mag nicht so. So mit Zeit und so. Leckst du mich am Arsch, du Lie? Sie müssen die True Sons daran hindern, die U-Bahn für den Transport chemischer Waffen zu nutzen. Legen Sie also jeden Zug lahm, den Sie finden. Diese Munition darf nicht verteilt werden. Denken Sie daran, wie es dem Schloss ergangen ist. Oh, gar nicht auf Zeit, was war denn das dann? Museum und die Einsätze ab. Ja, das geht ja eh. Ah. Gehört ja dazu, denk ich mal. Mit ohne Zeit. Mei, oh mei. Geht's doch von dem Pappkarton da vierer. Kennt's ja sowieso nicht aus. So, stockt immer noch. 4 Gigabit übertragen. Oida, das sind Datenmengen. Stell dir mal vor. Früher waren die Handys so groß wie ein Ziegelstein und jetzt schickst du innerhalb von einer Stunde 4 Gigabit durch. Du hast dich gefreut, wenn's 1 Megabyte auf eine Diskette naufgebracht hast. Das war ja, wuh, war das. 3,5 Zoll Disketten noch. Oder 5 Zoll Dinger. Ausgeschaut hat wie ein ganz, wie so ein Latzerl oder was. War schon recht lustig. Oh, kommen Sie denn? Kommen Sie da raus? Nein. Am Arsch. Scanne. Betriebsbereiter Zug erkannt. Agent, setzen Sie diesen Zug irgendwie außer Gefecht. Ja, bumm. Wir haben Wilson eventuell vor dem Haupteingang zur Mall entdeckt. Ja, Wilson! Wir müssen diesen verdammten Hurensohn erledigen. Von Ihnen aus gibt es keinen direkten Weg. Also müssen Sie durch das Hotel in die Mall gelangen. Ich hab da noch nie dahinter geschaut. Aber da geht eh nix, oder? Aha. Da is nix. Kann ich gar nicht hinterschießen. Wurscht. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Jo. Die Munition. Wir müssen die Kampfmittel sichern. Negativ. Die U-Bahn ist nicht sicher. Sucht den anderen Weg. So, dann geht's da auf, hintere. Hinten hintere. Und oben viere. Ui. Ah, anders mal dann. Da pickt noch einer. Da irgendwo einer. Ja. Wo is er denn? Hallo? Da oben is er. Gott, den hätt ich vorhin schon erwischt. Scheint's net. Ein Bad, ein römisches. Großartig geboren. So, jetzt hab ich alle zerschossen, jetzt krieg ich en Pokal. Da ist ein Aufzug, der Sie in die Mall bringt. Wilson ist noch am Eingang und hat offenbar ein Mörserteam bei sich. Sicher die Mistkerle, die das Schloss angegriffen haben. Feindliche Truppen im Anmarsch. Höchste Zeit für einen Kampf! Ich weiß net, wie oft dass mich der da hinten schon umgelegt hat, weil ich ihn vergessen hab. Ja. Bidip, bidip, bidip. Jetzt lauft er wieder. Ja, das liegt an der Internet. Ah, was ist denn? Liegt tatsächlich an der Internetleitung. Ich hab jetzt für e Zeit lang tatsächlich gehabt, dass so um 2, halb 3 in der Früh komplett abbrochen is das oder auf Störung gelaufen. Kontaminierter Bereich. Kann's aber tatsächlich net sagen, warum und wieso. Weil tatsächlich nix drin gestanden is. Also bei den Störungsmeldungen et cetera. Ich weiß net, ob die an dem Knotenpunkt da so e Art Update machen müssen oder resetten oder weiß ich net was. Ja. Er is da. So. Tick, tick. Da is noch einer. Kleines Schweinchen hat sich versteckt. So, meine Freunde. Bleib da stehen. Moin. Moin. Ich hab's zu spät gelesen, was du am Tag geschrieben hast. Ah, alles gut. Mir ging's auch nicht so. Ja. Kein Thema. Kein Thema, Michi. Und genau deswegen sitz ich jetzt hier, wo ich sitz. Weil keine, ja, wie soll ich sagen, keine Lust net auf Diskussionen. Ja, alles gut. Ah! Warum geht's dir wieder besser jetzt? Der Kreuzweh wieder? Nee, nee. Ach, von der Luft her, keine Ahnung. Was? War mit dem Hund unten und total platt. Oh, okay. Ausgezeichnet. Ich schicke ein Team, um den Rest zu erlegen, sobald sie abgeflogen sind. Ja, freilich. Ich hab jetzt die Mission vorhin, die Zeitmission mit den Satellitentürme tatsächlich gemacht. Is tatsächlich. Hast du geschafft? Ja. Ich hab sogar noch Also wenn ich mich net so blöd angestellt hätt zum Schluss, dann war ich ja ungefähr auf 12 Minuten durchgekommen oder auf 10. Ja, ja. Und 16 oder was hast du Zeit gehabt, wenn mich net alles täuscht. Na. Es ist schon durchgegangen. Da muss ich aber schon. Und jetzt hast du grad die Mission gemacht hier, Dings. In Coney Island. Ja, genau. Bin ich auch durchgekommen. Rainbow Six. Rainbow Six. Ja, genau. Haben wir auch grad gemacht. Boah. Aber ich hab die Rucksäcke im Inventar und ich soll die Dinger nochmal machen. Ja, ja, das ist ein Bug, oder? Das ist alles egal, wenn du die hast. Kriegst du nicht nochmal, kriegst nur nochmal die XP. Aber kann er mal schenken. Genau. Ah, ich hasse das Level da. Level, Level. Ja, ein Abschnitt. Was, da sitzt ja einer. Glaubst du net. Willst du darin begraben werden? So. Ich werd jetzt, wenn ich stream, dann eher da sitzen, ne? Als wie jetzt auf der anderen Seite. Jetzt kommt wieder drauf zusammen. Wenn wir mit dem Clan miteinander rennen, dann natürlich im anderen Ding. Aber wenn jetzt so außertourlich wie heit, normalerweise mach ich ja heit Video et cetera. Aber jetzt, ich wüsst jetzt tatsächlich net, über was, und bin net ganz so fit und das merkt man dann und das lass ich lieber bleiben dann. Das ist klar und auch deswegen gestern, das war ja, weil du vorher auch schon schlechte Laune hattest und dann noch, alles klar. Ja. Vergesse einfach den Tag und gut ist. Naja, mir tut's sowieso nix. Ich hab ja keinen Fehler gemacht. Ja. Ich hab mich nur. Wow! Alles andere erklär ich dir irgendwann mal. Ja. Da verstehst du das dann. Also da siehst du das dann anders. So rum. Aha. Ja, na gut, gern. Ah, das schreib ich dir nicht, da quatschen wir irgendwann mal. Na ja, ist ja klar. Alles klar. Jo. Da wünsch ich dir noch angenehmen Stream und musst ja eh gleich arbeiten, oder? Ja, ich hab jetzt die Uhr grad net im Blickfeld, aber ja, ich denk schon. 2:49 Uhr. Ja, um 3:30 wieder. Ja, alles klar. Ah, jetzt bin ich gleich am Arsch da. Wir hören uns. Jo, servus, Michi. Bis dann. Ciao. Ciao, ciao. Ja, sag einmal. Haben wir's dann? Wilson darf nicht entkommen. Hier entkommt niemand. Gib einfach auf, Agent. Kapitän Wilson. Wo ist denn der? Ja, da ist er. Keine Gegner in Sicht. Gute Arbeit. Wilsons Einheit ist außer Gefecht und die Chemiewaffenpläne der True Sons sind auf Eis gelegt. Außerdem hat Kelso gerade bestätigt, dass die Überlebenden aus dem Schloss sicher in der Dachsiedlung angekommen sind. Ja, das ist ja schon mal gut. Aber wenigstens wird es dank Ihnen nie wieder geschehen. Kling. Und so. Okay. Jetzt tun wir da auch schon langsam einmal durch sein mit dem Season-Zeug da. Immer noch net. Irgend. Ja, das Objekt. Wo jetzt da? Einmal. Kriegt selber noch, aber das, so viel hab ich gar nicht mehr. So, was haben wir jetzt da noch? Jefferson Plaza. Projects. Nachschub, Southwest neutralisiert. Nachschub. Southwest. Southwest bis Southwest. Haben wir in Southwest? Ja, bist du deppert. Dann brauch ich Nachschub. Okay. Erst einmal einen Stützpunkt haben für den Nachschub. Dann haben wir das auch noch. Bis hallo. Wahnsinn. Heroisch, oh. Wo hammer denn da so a Ding jetzt? Agent fordert Verstärkung an. Fanatic, Necrox. Necrox. Ah. Kenn ich net. Kommen Sie her, ich habe neue Aufträge. Ja, schau her. Weidmanns Dank, mein Freund. Kontrollpunkt entdeckt. Nitschi, Bitschi. Hello? Wow, Alter. Wo kummst denn du her? Sitzplatz aus, pfui. Mit was? Ah. Hierophant, den brauch ich net, den Hierophant. Ich brauch jetzt erst einmal den da. Mein Lieblingsstützpunkt, da verreck ich immer. Au, au, au. Trifft den net. Scheiß Säbelteil. Ich mach dich fertig. Oh. Schwere Verwundung entdeckt. Au. Oh, wenn ich das dicke Backen. Jetzt kommt das Scheißding noch einmal. Jetzt hab ich's doch erst erschossen. Wo ist denn? Hä? Oh. Der Feind hat einen Schild. Zivilisten in Not. Ich hasse es. Was? Wie, wo? Jetzt hat's en gestromt, da zieht's di aus der Deckung aus, Meister, gell? Ich sag's nix mehr. Komm her. Ah. Bumm. In der hier. Aua. Hab ich auch nicht übersehen. War eng. Ah! Scheiß. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wo ist denn der, wo man ins Kreuz schießt, der doofe Mensch? Doofes Ed. Haut ab. Du warst es, du kleine Matz, du. So. Machen wir mal ein Signalfeuer hier da. So. Verstärkung unterwegs. Ich hätt jetzt erst aufhören sollen, die Depp. Oi, oi, oi. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja. Kennen wir uns denn von links oder von rechts? Also. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Schwer gepanzerter Feind erkannt. No Hope eingenommen. Hat er keine Hoffnung. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. So, jetzt muss ich da noch so Nachschubdings bringen. Und dann war's gewesen. Wir haben uns mit diesen Vorräten gerettet. Danke. Bitte. So. Haben wir jetzt da noch? Also mit dem Aegis-Build, da kannst du auch nichts Gescheites bauen. Also 70 % Lebensenergie, das war. Also, ich weiß auch nicht, da komm ich auf nix. Nicht wirklich. Gibt's da? All, oh ja. Rekalibrierung is auch gut. Ganzen Krampf da mal einsammeln. Projekt beendet. Exotische Komponente. Zivilisten in Gefahr. Was haben wir da überhaupt für ein Kopfgeld? Da brennt noch ein Kopfgeld. Hierophant. Ich muss da hinter, ja. Warte mal. Was haben wir denn da noch? Eine Vergeltung haben wir auch noch rein. Probier jetzt einmal. West Potomac Park. Agent, dieses Gebiet müssen Sie stabilisieren. Oh, drei Stück. Sichern Sie diese Kontrollpunkte, Agent. Werd mir Mühe geben. Also am Anfang von der Vergeltung ist da eine Sequenz drin, das erinnert mich so stark an Pirates of the Caribbean, also Fluch der Karibik. Das ist bestimmt von Ding her Anfangssequenz genommen worden. Ich kann nicht schießen. Ah. Hängt schon wieder alles. Er hat da oben aa ein Geschütz gestellt. Das glaubst du gar nicht. Hagelt da irgendwas, hagelt da wie Sau. Irgendwas hagelt da wie Sau. Verstärkung trifft ein. Sich nähernde Feinde erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Drücke drauf. Es ist verzögert, aber wie stark, Alter. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent außer Gefecht. Jetzt geht's aber los hier. Schwere Verwundung entdeckt. Und jetzt auf der Seite noch nicht abgeschossen. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Mann, die machen uns Keine Munition, jetzt wird's aber lustig. Wo ist denn der wieder? So, Mast eingenommen. Haben wir das da. Vorsicht, lohnt sich nicht. Granate am Boden. 7 Minuten nur, Leute, das wird ganz schlecht. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Ist er tot? Medizinische Hilfe erforderlich. What? Ah! Alter Schwede. So ein Schwachsinn. So. Machen wir kurze Pause, gehen wir eine rauchen. So. I'll be back. Was ich noch sagen wollt. Wo hammer denn? Da sammer. Browser. So. Was ich noch sagen wollt, ich hab dann nächste Woche am Mittwoch en Vormittag zum Streamen, nochmal so 4 Stunden ungefähr. Für einen oder anderen, der wo dabei sein mag, is vielleicht interessant. Ja. Dann vielleicht, also ich hab Zeit eigentlich, Montag, Donnerstag, Freitag. Ich hoff, dass ich dazu komm, weiß ich nicht, am Mittwoch einmal garantiert. Wär einmal ein Vormittagsstream. Sozusagen, ja. So, jetzt ist mir grad mal ein Einfall eingefallen. Und jetzt dann machen wir weiter da. Warte, F. Ach, Scheiße. Die Vergeltung hab ich wieder mal verkackt. Aber mir ist was eingefallen. Was tut er denn jetzt? So ein Neustartpunkt, ja, den kannst vergessen, weil das nimmer. Hä? Jetzt? Neustartpunkt? Ja. Okay. So, lass du mich nirgends neu starten. Kannst mich auch gern haben. Den haben wir verschäbert. Abo-Ziel, was haben wir denn da? Vier Abonnenten, Alter, auf Twitch. Bist du narrisch? Vergeltung, Territorium. Oh, da ist mir jetzt grad was eingefallen. Wir haben da ja eine neue Sniper gekriegt. Mal schauen, was man da basteln kann. Aber wo ist denn die? Die überhaupt? Muss ich eigentlich schon haben. Gib mal Gas da. Wo ist denn die? Hab ich mir überhaupt noch gar nicht angeschaut. Hab ich da gar nicht dabei. Ja. Hä? Wo sind die? Hab ich die noch nicht gekriegt? Oh, ist verhüllt. Okay. Mann, muss das auch außer da aus der Kiste, du Vollheinz. Und wieder alles voll, das ist eh klar. Was du mit mir quatschen möchtest, ist bei mir im Voidwalzen TV Channel drin. Link ist im Kanal. Wie oft druck ich jetzt nochmal an? Glaubst du nicht. Wieder. Haben wir jetzt da, wo ist jetzt wieder? Alles verhüllt. Okay, was hat jetzt die da stehen? Lebensenergieschaden, Kopfschussschaden, Priorität, ach, die hat das Prioritätszeug. Ah. Muss ich mal gucken. Dringend einen gemütlicheren Stuhl. Kann man die da schon so umrollen? Kann man nicht. Doch mit die anderen auch gegangen. Waffen. Schottische. Habe ich keine Blau. So. Den fertigen. Schaden durch kritische Treffer. Okay, gut. Schaden durch kritische Treffer. Willst du mich verarschen oder was? Magazingröße. Nee. Präzision. Hammer dann bald alles durch. Rüstungsschaden. Schaden gegen ungedeckt, da war's doch. So. Die basteln. Kopfschussschaden. Full House, hammer wieder Muscle gehabt jetzt. So, was nemmen mer da denn? Denn? Nee, den da. Tun mer das eine da. Ja. Ah, okay. So. 45. Präzision 10 %. Das Sinn macht, weiß ich jetzt net. Chance auf kritische Treffer. Gibt's da noch, is es so? Bullenschaden. Und die. Wo war denn das? Ja, das Waffenschallplage, steigerte Bullenschaden. Scheiße, hab ich die Ding net. Eine Maske. Das. Oh, aus Habsburg, oder? Ich sollte lernen, Leder zu machen. Kann auch nicht so schwer sein. Muss ich craften, weil ich weiß, ich glaub schon. Kopfschussschaden, genau. Rüstungsregeneration. Dann hammer ja die Anziehung da. Ja. Scharfschützengewehrschaden. Mit zwei Teile. Da brauchen mer zwei Teile von. Und der Habsburg. Ja, ich hab wieder keinen Platz, net. Da irgendwas einlagern vielleicht. Da noch. Ah ja, is blau. Braucht's das? Das gibt's ja net. Ja, hier noch einmal. Ja, ja, ja. Ja. Genau. Wie jetzt, oder was? Immer nur in Blau. Kopfschussschaden is ja schon mal net schlecht. Statuseffekte. Scharfschützengewehr. Ah, jetzt probiert's einfach mal. So, dann hätt ma da mal, da brauch ich noch bisserne Teile, hey. Eins, zwei, eins, drei und das da. Dann. Bla, bla. Da hat's doch eins geben mit dem. Geht. In die Kiste. Haben wir jetzt da? Effekt. Durch Pilz, Opfer. Ich wünschte, es gäbe etwas Abkühlung. Opfer. Glaub ich. Die Schaden. Jetzt. Haben wir da noch so rumfliegen? Also auf kritische Treffer. Drin. Grundsätzlich, ob ich mit der spielen muss. Probier's jetzt einmal einfach aus. Kann man da überhaupt mit die Werte? Wo is jetzt das her mit alles? Was, jetzt schon 239 % Kopfschussschaden? Oh je. Noch gar nix drin. Hoffentlich. Und Kopfschussschaden. Kopfschussschaden. Statuseffekt is für den Arsch. Da geht auch noch was. Fühlt sich gut an, etwas Sinnvolles zu machen. Hey, wo klar. Mal probieren. Wo wir da landen tun. Oh. Elite? Gangt's da auch noch? Okay. Und? Da glangt's nimmer. Jetzt glangt's. Scheiße. Du musst jetzt eigentlich en brachialen Schaden haben, wenn's die Reihenfolge richtig einhältst. Aber kann ma das spielen? Eigentlich net. Ich probier das jetzt einmal. Learning by doing heißt's. Da kann ich mich irgendwo ganz weit weg hinsetzen. Halt, ich hab ja da was vergessen, ich Depp. Brauch ja noch was. So, auf Inspizieren drücken. Höhere Schwere, Schrotflinten. Ja, schon. So. Probieren wir das einmal. Oho. Ist immer noch gefährlich hier. Oha. Ich brauche den Schutz. Oh, der fix, Alter, das geht gut. What the fuck? Alter, das Ding is nicht schlecht. Du kannst nämlich auch auf den Body schießen. Bist du gelähmt? Ja? Da bin ich gespannt jetzt da. Gut. Da Platz suchen, wo ich da hinkomme. Agent, der Feind übt in Downtown East Vergeltung. Lebensfunktionen kritisch. Oh. Agent kampfunfähig. Wo ist der gesessen? Ja, reg mich auf, du. Den erwisch ich net. Haut dieses Ding weg. 120 Melee Bodyschuss. Aber wenn das Ding stimmt, gell? Scheiße. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Agent fordert Verstärkung an. Passt wieder net, weil da is noch einer da, einer. Headshot. 7 Millionen. Das passt net, weil da der Depp da noch hintereinander hupft da. Jetzt hab ich ihn. Kommen Sie ran, kommen Sie näher, tun Sie Kopf raus. Hier, da, jetzt. 38 Millionen. Scheiße. 38 Millionen mit einem nicht optimierten Set. Waha! Juhu! Jo. Ehrlich. Verstärkung unterwegs. Aber is ja eh net normal, oder? Mann, jetzt. Feindlicher, schwer gepanzerter Nachschubkonvoi in der Nähe. Adrenalin bereit. Feindlicher, schwer gepanzerter Nachschubkonvoi erkannt. Schwere Verwundung entdeckt. Du brauchst Deckung? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Da bleibt nichts übrig. Schwer gepanzerter Nachschubkonvoi in der Nähe. Wir werden abgeschnitten! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Haben Sie mich! Da ist jemand ungedeckt! Wo ist das andere Magazin? Feindlicher, schwer gepanzerter Nachschubkonvoi erkannt. Passt auf die Deckung an den Seiten auf! Wen was treffen deit, gell? Lade nach! Lebensfunktionen kritisch. Nicht jetzt! Hab dich im Blick! Hier aus erwische ich sie nicht! Feindlicher, schwer gepanzerter Nachschubkonvoi in der Nähe. Hinter der Deckung! Schnell weg da! Kann nicht treffen, was ich nicht sehe. Oh, Kacke! Keine Munition mehr! Halt die Augen auf! Sich nähernde Feinde erkannt. Da ist wer! Feuer bereit! Ab! Was hast du getan? Weg da! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Feindlicher, schwer gepanzerter Nachschubkonvoi erkannt. Hab ich dich! Aufpassen! Abmarsch! Du bist erledigt! Schwere Verwundung entdeckt. Wer will zuerst sterben? Agent am Boden. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Schieße jetzt! Feindlicher, schwer gepanzerter Nachschubkonvoi in der Nähe. Ja, da geht mir der Schaden ab, weil die Penner noch stehen da. Bin hier ungeschützt! Ich hab ihn! Kann sie von hier aus nicht treffen. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Feindlicher, schwer gepanzerter Nachschubkonvoi erkannt. Noch mehr einer. Hab ich fertig. Gut. Elite-Ressource, aber da bin ich ja, was kemmt jetzt da? Muss ich dann an die Arbeit, jetzt ist drei Viertel, Alter. Ich wünschte, wir könnten schlafen. Hallo. Fühlt sich gleich sicherer, wenn ein Agent. Ja, das müssen wir mal schauen. So ein wenig durchoptimieren da die Gare, aber das haut schon brutal rein. So, in dem Sinne, ich muss in die Arbeit. Ich wünsch euch was. Dankeschön fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal wieder dabei. Am Mittwoch nächste Woche bin ich vormittags unterwegs. Einmal 4 Stunden, da haben wir vielleicht mehr Zeit als wir da mitten in der Nacht. Und ja, in dem Sinne, ich wünsch euch was. Abo oder Like immer gern. Servus, pfiat euch.